Und wir haben es vorhin schon kurz davon gehabt, du läufst mit T-Shirts Mhm. rum, die du selber gestaltet hast. Ja, oft schon, ja. Also, du hast gesagt, so 80% von T-Shirts vielleicht Ja, Dinge, die du selber gestaltet hast. ja, genau. Kannst du dich erinnern, wie es das erste Mal war, als du irgendwo an einem Konzert warst und dann realisiert hast, die Leute, die tragen jetzt was ich gestaltet habe? Es war schon ziemlich cool. Doch, auf jeden Fall. War was Besonderes, ist auch immer noch was Besonderes. Also, gerade wenn man jetzt nicht irgendwie um die Ecke ist, sondern irgendwo weiter weg und dann laufen Leute damit rum oder so, ist schon immer noch besonders. Und ich finde das so spannend, weil du bist ja nicht Teil von der Band so, Mhm. aber auf eine Art und Weise prägst du ja das Bild, das wortwörtlich, das Bild von der Ja. Band ja eigentlich enorm so. Das Mhm. finde ich schon noch eine witzige Sache so. Du trägst ja auch ein bisschen etwas von der Verantwortung, vom Image der auch Ja. mit so. Da bin ich auch echt sehr dankbar, dass die Leute mir das anvertrauen und, Ja. langsam nehme ich das schon eher als selbstverständlich, Ja. aber trotzdem, wenn ich so am Ende des Jahres irgendwie so Dankespost raushaue, dann so ehrlich die ganzen Bands, mit denen ich zusammengearbeitet habe und denke mir: „Boah, Wahnsinn, das ist echt Hammer, so wie viele Leute mir da schon ihr Vertrauen schenken und, da ja, ihr das 'n Stück weit abgeben", Ja. ne? Gibt's auch Bands, wo du dann aber gesagt hast: „Nein, ich möchte da nicht mit dabei sein“, so? Also, wo du gemerkt hast, das Image, was die Band hat oder die Mhm. Aussagen und so, gerade weil du ja selber sagst, dir ist bei deiner eigenen Band wichtig gewesen, dass Ja. die Texte irgendwie reflektieren, was dein Bezug zu Gott ist. Mhm. Hat's da auch Momente gegeben, wo du dann gesagt hast: „Ne, mit dieser Band kann ich nicht arbeiten“, so? Anfangs schon, Ja, 'n bisschen, aber das ist auch weniger geworden. ja. Also, grade auch dadurch, dass, man so viel also, schon in der Bandzeit konnte man immer hinter die Kulisse gucken irgendwie. Dann hat man mit Black-Metal-Bands gespielt, die halt auch 'n böses Image hatten, aber Mhm. dann spricht man Backstage über Haarspülung und wie am besten jetzt kämmen, sonst kriege ich gleich die Knoten nicht mehr raus. Oder womit kriegt man die Schminke am besten weg? Und dann war's halt genauso, dann später auch, dass ich teilweise auch zum Beispiel mit christlichen Bands oder, nicht solche wertschätzende oder schöne Gemeinschaft hatte, sage ich mal, wie mit anderen So 'n Bands. bisschen schade, nicht? Bitte? So 'n bisschen schade. Ja, total schade. Und, das hat mir aber schon, ähm, dabei also, hat zu meiner Entwicklung dahin, beigetragen, dass ich, Mhm. einfach offener sein Ja. konnte, und dann auch letztendlich sehr wenig Aufträge absage. Nur Mhm. also, hatte ich ja auch schon gesagt, also Religionskritik übe ich Mhm. selber. Ja. Deswegen, wenn Bands Religion kritisieren, dann, können wir da d'accord gehen. Also Mhm. etablierte Religion. Wenn Leute gezielt gegen Jesus irgendwie hetzen, da kriege ich schon langsam Bauchschmerzen Mhm. und so, aber letztendlich ist es auch ist vielleicht nicht sonderlich klug, aber bisher hat sich da noch niemand beschwert: „Wieso malst du Mhm. für die, aber für uns hast du nicht Ja, gemalt?" Also, ja, ja, ja. das, gab's jetzt noch nicht, aber bisher habe ich dann doch Mhm. tatsächlich auch einfach Gespräch gesucht, Mhm. Nach Bauchgefühl entschieden Mhm. oder halt auch den Bands gesagt: „Hier, so sieht's aus. Ich bin, Christ. Ihr wollt dies und jenes, könnte nicht die beste Kombination sein. Wollt ihr wirklich mit mir zusammenarbeiten? Ja. Ja, wollen wir. Okay, dann lass uns das so zusehen, dass wir's so Mhm. machen, dass ich's auch mit meinem Gewissen vereinbaren kann. Mhm. Oder ich kann euch auch wen anders empfehlen." Und das mache ich dann auch. Also, Mhm. weil ich denen ja nicht böse bin, dass die andere Mhm. Werte als ich haben. Aber das heißt, was ich raushöre, ist, dass für dich die Metal-Szene, dass du dich da eigentlich überall drin bewegen kannst, obwohl oder vielleicht gerade weil du ja auch ehrlich bist und offen Mhm. kommunizierst, was du denkst und was du glaubst. Das Gefühl habe ich Ja. schon ziemlich. Und Also, und ja. einmal noch kurz, ich bin auch froh eigentlich, dass ich nicht, der christliche Künstler bin. Also, wenn mich Ja. jemand fragt oder ich gehe damit sehr offen um, aber ich bin jetzt nicht in christlichen Metal-Ghetto gelandet, sodass ich keine Kunden außerhalb das ist Mhm. vielleicht 'n bisschen fies und hart gesagt, aber dass ich keine Künstler außerhalb Ja. bekomme, keine Kunden außerhalb Ja. bekomme, weil das finde ich sehr schade, und überhaupt irgendwie nicht so
sinnstiftend, weil Ja. ich glaube, ich bin halt schon zu einem Grund in der Szene. Irgendwie vielleicht, keine Ahnung, aber Ja, ich finde es gut so. über diesen Grund wollen wir dann auch noch sprechen. Wir hören uns jetzt wieder mal ein Stück an, und zwar hast du ein Stück von Extol mitgebracht. Was kannst du uns darüber sagen? Ja, das war also eine Band, die ich immer noch sehr gern höre. Und damals, als ich dann zum Metal kam, war das für mich in diesem Augenblick, also gerade weil in diesem Lied es gibt sehr harte Teile und es gibt sehr schönen Gesang und das verschmilzt. Es ist kein Widerspruch in diesem Lied, sondern es verschmilzt zu etwas total Bombastischen. Und das war das erste Mal, dass ich diese Emotionen so in dieser Kombination hatte. Und das ist einfach sehr hängen geblieben bei mir. Also, dann schauen wir uns diesen Widerspruch, der kein Widerspruch ist. Ja. Ja, ich habe mich vertan. Entschuldigung. Ich dachte, ich hätte ein anderes Lied gegeben. Ich habe vergessen, wie es heißt, von dem, wo die Leute da auf der Wippe sitzen. Wie heißt das Album? Ich habe es vergessen. Naja, Auf jeden Fall die Band. genau, die Band, aber ein anderes Lied dachte ich, hätte ich gegeben. Aber nee, deswegen, alles, was ich eben gesagt habe, ist hinfällig. Dieses Lied, das ist ja ein Believer-Cover. Also es ist eigentlich von Believer, eine Thrash-Band mit christlichen Texten auch, was mich einfach beeinflusst hat, beeindruckt hat. Da geht's auch eigentlich wie bei Reliable Sanctuary rum, dass in dieser wilden Welt, wo alles irgendwie schief läuft, alles kaputt geht, dass Jesus Christus, also es kommt dann noch in dem Refrain, den Weg zeigt und der Weg ist und so weiter. Und das fand ich, also ist auch sehr brutal, sehr räudig gemacht irgendwie so. Also so der räudige Gesang und so, das fand ich sehr cool. Und Extra halt, ja, das stimmte schon, was ich dazu gesagt habe. Also Sehr gute du hast ja zum anderen Song gesagt, Ja. dass das für dich damals das erste Mal, du hast formuliert, Brutalität und Schönheit zusammenkommt und eben dieser Widerspruch, Ja. der keiner ist. Das finde ich auch sehr, sehr spannend, weil für mich gerade so ein bisschen die harte Musik das auch zulassen kann, dass es diese ganze Range gibt von sehr ruhigem über melodiöses, über auch theatralisches und dann auch dieses wilde und aggressive, einfach so diese ganzen Farben von Emotionen auch abdecken kann. Und für mich ist das dann immer auch so etwas total, was dann wieder mit dem Glauben zu tun hat, so mit Spiritualität, weil ich wie denke, schlussendlich können wir, also wünsche ich mir, dass wir Gott in all diesen verschiedenen Situationen auch wie irgendwie erleben können und so. Ja. Und leider sind unsere Kulturen oft so, dass wir das Gefühl haben, Gott ist nur so oder Gott ist nur so, und wir verpassen irgendwie, dass all die Facetten von unserem Leben irgendwie mit ihm in Berührung kommen können. Every laughing